Hermann Broch, Kommentar zu Hamlet Ach nein, nun ist der Vorhang wirklich aufgezogen, Und ich soll sprechen, wie umständlich. Ich lag so gut und sah aufs Meer hinaus, Viel lieber ging ich schwimmen, dort mit den Kindern, Und baute in den feuchten Sand. Erlebtet ihr da unten im Publikum Je schon solchen Morgen? Was wisst ihr von dem Hauch der Sonne, Der das Meer zu einem silbern, kühlen Lächeln leicht bewegt? Kennt ihr den Strand an einem solchen Morgen? Man nimmt den Rock hoch und ohne Schuhe und Strümpfe. Ach Gott, ihr habt ja keine Beine, habt Elefantensäulen. Ich bitte euch, geht zur Kasse, Man gibt euch sicherlich das ganze Geld zurück. Hört ihr das Ganze? Und ich kann schwimmen gehen. Ihr wollt nicht? Oh, wie seid ihr sesshaft. Was, höre ich recht? Ihr wollt jetzt Kunst? Ja, wisst ihr, was das ist? Ach so, ihr wolltet nur erfahren, wer ich bin. Nun denn, ich bin Ophelia, das heißt, ich stelle sie da. In Wirklichkeit bin ich Sebastian Blei, der Schauspieler. Wollt ihr es nicht glauben, schaut nur in den Zettel, Da ist's gedruckt. Links steht der eine Name, rechts der andere. Und was dazwischen liegt, ist Illusion. Ihr meint, nur Punkte sind's. Ich sag's, ist Illusion, wenn's auch schwierig auszusprechen ist. Und wiederholt's, ist Illusion. Und ihr müsst sie empfangen, erkennend selbst, dass es nur Punkte sind. Glaubt ihr mir doch schon, dass der Klecks dort drüben wirklich der liebe Strand ist, an dem die Kinder spielen, und dass der Zug hier oben, denn auf der Bühne zieht es immer, vom Morgentau beschwert ist und uns fröhlich macht. Ihr glaubt mir auch, dass ich den Hamlet liebe, denn so was glaubt ihr gern. Viel lieber wüsstet ihr natürlich, ob einer auf mich wartet in der Garderobe dann, und welcher Nacht ich heute entgegengehe. Und sag ich euch, dass nichts dergleichen je geschieht, so ist's das Einzige, was ihr nicht glaubt. Und doch find ich's plausibler, als dass ich nun den Hamlet, den Dänenprinzen, lieben soll. Wo ist der Grund hierfür? Dass ich es spreche? Dass ihr's glaubt? Ist kein Beweis. Ach, geht nach Haus! Mich lasst zum Strand gehen! Ich will nicht spielen! Ich will spielen gehen, zu jenen nackten, blond gelockten Kindern, in deren Haaren jetzt die Sonne liegt, und will den Hauch des Morgens rein empfinden. Geht doch nach Haus! Seht lieber zu, wie eure Tochter den Supplenden liebt und euer Sohn die Magd umarmt. Schaut in die Winkel, auf die Bodenstiege, allüberall gibt's reichlich viel zu sehen. Kriegt selber Kinder! Mich lasst ungeschoren, ich bitte euch drum. Lasst mich zu jenen blond gelockten Kindern spielen gehen, selber ein Kind sein, das mit schmalen Zehen und schmalen Füßchen eben Strand durchquert, und gleich dem Hauch des Morgens unbeschwert, gleich jenen Seglern draußen unermesslich weit an solchen Morgen einzieht, in die Seligkeit und niemals Was? Was? Verrariung. WirEchen. Frau Getüssel. Verrariung. Verrariung.